ist einfach irgendein Tier auf dem Dachboden, ne? Ich habe eh schon eine Schraube hier reingemacht, von daher das kann nichts runterkommen. Das ist halt trotzdem irgendwie ein bisschen scary so. Okay, lass mal klopfen, ob's was probiert. Nee, es bewegt sich auch nichts. Schon ein bisschen gruselig irgendwie. Bisschen. Nur ein bisschen.